mit uns hin. Ich sag dir eins, läuft mit uns hin. Läuft doch mit uns und bleib ein Wunder. Läuft mit uns in der Himmel hin. Ich sag dir eins, läuft mit uns hin. Ich sag dir eins, läuft mit uns hin. Läuft doch mit uns und bleib ein Wunder. Läuft mit uns in der Himmel hin. Er hat das Lied nicht fertig gesungen, der Roger Siefer. Oh, wenn du singst, reiz. Das hat er vergessen. Und das haben wir schon auf francebleuelsass.fr. Aber heute ist die Sonne da und da profitieren wir mit dem schönen Wetter für eine Ausstellung gehen. 3/4 Szene kommen mit. France Bleu Elsass. France Bleu. Es ist ein Künstler, wie wir hier bei uns im Studio haben, Charles Kalt. Bonjour. Bonjour. Charles, für die, die ich nicht kenne, ich hab gehört, ihr kennt Lehrstunden in einer Schule, ja. Aber ihr habt gesagt, ihr seid zuerst Künstler. Ja, für Schüler haben müssen wir Künstler sein. Also für die Arbeit sind ihr Schullehrer? Ja, ich bin Schullehrer und Kunstbuch übersetzt jetzt. Und ich bin Künstler. Also, ich mache die zwei miteinander. Also ist Ihre Arbeit auch ein Pläsier? Ah ja. Wenn es passt. Eine Chance. In der Kunst, wenn man hier Lehrstunden gehen kann, und wenn man selber Künstler ist, es ist besser als Mechaniker und Lehrstunden gehen in der Künstlerei. Bon, ja, man kann das sagen. Es ist allmählich. Es ist besser, denn Künstler ist immer schwer. Aber du und ihr schöne Sachen wie eine Ausstellung waren, oder eine Ausstellung, die heisst Recto Verso. Sie hat angefangen am 2. Oktober. Man wird ein bisschen mehr erfahren mit euch. Und auch über ihrem Leben in ein paar Minuten auf francebleuelsass.fr. Der Charles Kalt ist bei uns im Studio, für die wir uns zuhören, auf francebleuelsass.fr. Alles so schon. France Bleu. France Bleu Elsass. Rétine et pupille, les garçons ont les yeux qui brillent. Pour un jeu de dupes, voir sous les jupes des filles. Et la vie tout entière, absorbée par cette affaire. Par ce jeu de dupes, voir sous les jupes des filles. Elles, très fières, sur leurs escabeaux en l'air, regard méprisant et laissant le vent tout faire. Elles, dans le suave, la faiblesse des hommes, elles savent que la seule chose qui tourne sur terre, c'est leur robe légère. On en fait beaucoup, se pencher, tordre son cou, voir l'infortune, à quoi nos vies se résument. Pour voir tout l'orgueil, toutes les guerres avec les deuils, la mort, la beauté, les chansons d'été, les rêves. Parfois, ça les gêne et qu'elles veulent pas qu'on regarde leur guibole. Les garçons s'affolent de ça. Alors faut que ça tombe, les hommes ou bien les ballons, les bières, les khmers rouges, le moindre chevreuil qui bouge. Fanfare, bleu, blanc, rage, vert de rouge et vert de rage. L'honneur des milices, tu seras un homme, mon fils. Elles, à fières, sur leurs escabeaux en l'air, regard implorant et ne comprenant pas tout. Elles, dans le grave,
la faiblesse des hommes. Elles savent que la seule chose qui tourne sur terre, c'est leur robe légère. Rétine et pupille, les garçons ont les yeux qui brillent. Pour un jeu de dupes, voir sous les jupes des filles. Et la vie tout entière, absorbée par cette affaire. Par ce jeu de dupes, voir sous les jupes des filles. Oh, das kann er nicht mehr lang machen, da alles schon sous les jupes des filles. Es ist jetzt kalt momentan wieder. 10 bis 10 auf France Bleu Elsass, hat noch warm genug, wenn er daheim sind und uns hoch ist. Im Kanapett oder im Salon, voilà, da am Radiateur, kein Problem. Und da können wir uns auch zulösen, zum Beispiel unser Gast, wie du im Studio ist, unser Künstler, der Charles Kalt. Charles, schon einmal, wie habt ihr angefangen, mit was? Mit einem Pencil in der Hand? Oder was macht ihr schon einmal für Kunst? Nein, mein Großvater hat schon gemalt und war Amateur, nicht? Und dann habe ich ihm ein bisschen vorgemacht und dann hat er mal mir gesagt, du kannst. Voilà, und so bin ich einmal in eine Kunstschule gekommen. Dann hat er angefangen mit Malen, aber nur hat er wieder gemacht mit dem Besonderen. Nein, ich habe angefangen mit Lehrer Zeichnen, nicht? Und nachher habe ich Kunstdruckerei gemacht, sehr ganz schnell. Dann ich habe gar nicht gefunden, was schmeckt so in der Druckerei. Und weil dann bin ich da nie gekommen. Nicht. Und das machen wir nicht auf Papier, aber auf alles, zum Beispiel ja, auf Holz? Ja, ich kann jetzt auf alles drucken, aber ich bin Kunstdrucker. Nicht, und dann arbeite ich auf schöne Papiere noch, wo mit Stoff gemacht sind, nicht, voilà. Und dann mache ich ein bisschen von allem. Aber ich bin kein Drucker für die Industrie. Nicht. Ich mache ganz kleine Auflagen und voilà, es wird und ich arbeite ganz langsam und es ist ganz etwas anderes. Und ihr geht noch Lehrstunden in der Schule. Ja. Sind noch viele Junge, die das lehren? Ja? Ja. Paradoxal ist, jetzt haben wir neue Technologie, aber die wollen auch gerne lehren, was da die Techniken sind. Und mit denen kann man ohne Strom arbeiten. Nicht? Und voilà, dann haben wir noch viele Studenten, die das machen und gute Künstler gibt. Ja. Und für ihre Kunst sehen, da kann man auf ihrem Site Internet gehen, www.charleskalt.fr und da werden wir auch ein paar auf francebleuelsass.fr zeigen. Ihr organisiert hier eine Ausstellung für ihre Kunst ein bisschen zu zeigen in den Leuten, wie ich vielleicht nicht kenne oder wie ich gerne habe und wie sehen will, was ihr machen. Und das machen wir hier am Credit Mutuel in der Bank, aber nicht in der Bibliothek, wie wir es letztes Mal gekannt haben. Ihr macht es im Accueil, gell? Im Accueil, da wo der Siège ist, nicht, da ist gerade ein grosses Bâtiment. Und das heisst Recto Verso, es hat vorgestern angefangen, es ist bis am 30. November und da werden wir gehen, für ein bisschen sehen, was wir hier für Kunststücke sehen mit dem Charles Kalt in unserem nächsten Rendezvous in 2 Minuten. France Bleu Elsass. France Bleu. Es kommt von da aus Gottes Hand, 2 Menschen, wo sie gerne einander. So geht das Spiel von der Natur geplant. Und Partei drauf wird's Meidl rund und alles plötzlich schien so bunt. Ein Bubel schreit, lebhaft und gesund, Halleluja.
Das Kind lebt nur der erste Schritt. Das geht nicht immer wie du willst. Wir müssen manchmal gehen, bis wir's kann. Und so geht's einem im ersten Wort. Es kommt Zeit von der Sucht, bis das mir das sinnvoll. Halleluja, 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 Ich weiß, jeder Anfang ist schwer, das ist es so, noch von jeher. Geduld und jetzt besser das, Druck und jetzt. Das Jahre bringen der Verstand, kommt Zeit, kommt Brot, das ist... Valentin und Lucie Zepfel auf francebleuelsass.fr. Halleluja! Ja, das Lied hat sie gesungen für die Stimme 2018. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Gute Morgen Hervé, gute Morgen Enola. Alors nous, on parle beaucoup de sport et de combat aujourd'hui autour de ce Stammtisch. De votre côté, à France Bleu Elsass, de quoi est-il question? Nous, on va parler d'art, Kunst mit unserem Gast avec Charles Kalt qui est avec nous. Bonjour Charles. Ja, bonjour. Charles, ihr seid Künstler und ihr habt hier eine Ausstellung wie angefangen vor 2 Tagen. Es heißt Recto Verso. Warum schauen ihr nicht nur auf einer Seite? Ja, nein, ja, hilft schaut man immer recto verso. Vorne und hinten, es ist etwas los. Man muss alles lesen, schon versteht man nichts an der Geschichte, gell? Voilà, voilà. Und das zeigen wir in der Kunst, wie wir machen. Ich bin Drucker, ich drucke auf ein bisschen alles, auf Holz, Ja. auf Glas, gell? Ja, kann man machen. Ich bin Künstler und ich drucke, was ich will, was ich brauche für Im den Moment, wie Contenu. es inkommt. Ja, was reinkommt. Dann kann ich helfen mal auf Papier, aber ich kann auch alles auf Plastik drucken und jetzt, voilà. Und sind es nur Geschichten wieder drin? Nein, geht auf- es ist nur Bilder. Es ist abstrakt. Es ist abstrakt, aber es ist doch eine Geschichte. Und dann, man kommt nie in ein Buch und man geht da raus und zwischen ist etwas los und da schaffe ich drauf. Und mit den Bildern kann man ein bisschen denken, ein bisschen selber denken, was Ja, es ist. sowieso. Kunst ist gemacht für, man macht sich selber eine Idee. Geschichte. Voilà. Und nachher kann man tief eingehen. Es ist komplex. Aber zuerst müssen wir schon, ja. Und da sind so Kunststücke, so wie das zum Beispiel, wie du gerade in der Hand hast. Das habt ihr auch gemacht. Was zeigen nach dir an der Ausstellung so verschiedene? Also das ist der letzte Bücher, den ich gedruckt habe mit meiner Tochter. Und das sind Makula, das sind, wenn man druckt, muss man immer Proben machen. Und dann wird auf ein Papier so gedruckt, für schon, ob es geht. Und da sind sie alle aufeinander gedruckt und da gibt es eine Kompression. Und die Ausstellung ist also im Crédit Mutuel am Wagen in Straßburg. Ja, das ist im Crédit Mutuel, im Wacken, im Siège, da wo das große Haus ist. Und da geht man... Im Saal, oder? Im Accueil, enfin, der große Accueil, wo man nie geht, bis nach der Direktor. Ah, das ist interessant. Ja. So wie in der Werbung. Ich will So zum was geil Direktor. ist, ja. Warum? Da wie die Ausstellung ist. Voilà. Da hat er Angst, wenn ein paar kommen zum. Aber es ist nur für ihre Ausstellung zu sehen, Recto Verso. Bis am 30. November. Wie viele Stücke du da zeigen in der Lit? Ja, da gibt es ein paar Biere, 30 Biere. Und auf der anderen Seite haben wir eine Installation gemacht mit meiner Tochter. Und da kann man eine große Radierung sehen, Holzschnitt und so. Voilà. Verschiedene Sachen wieder machen. Da müssen wir uns schon Zeit nehmen, für das alles sehen. Und sind wir wieder am Trinken? Da, Nein, enfin, ja, jetzt Immer. bin ich Professor und ich muss in Schule noch Aber nun lassen wir es wieder schaffen. Wir hoffen, dass viele Leute kommen an dieser Ausstellung. Hervé, donc, pour voir l'art de Charles Kalt, il faudra donc aller au Crédit Mutuel à Strasbourg, au Wacken, dans le siège, à l'accueil, pour voir toutes ces belles pièces qu'il va exposer, et aussi sur son site charleskalt.fr. Merci Jonathan, bonne journée à vous et aux auditeurs de francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. France Bleu.
Vielmals merci, Charles, noch zu uns gekommen sind. Wir rufen uns noch viel Erfolg gewartet haben. Und natürlich, wenn ihr wieder eine Ausstellung machen, sind ihr herzlich eingeladen, fürs uns sagen auf francebleuelsass.fr. In ein paar Sekunden kommen die Nachrichten und nach den Nachrichten, wo eine Haselnuss-Kuchen wird gemacht mit dem Antoine Hepp und Simon Moriedol. Wenn ihr ein Rezept habt, 0388 25 12 12 die ganze Sendung mit unserem Gastkinder wieder auf francebleuelsass.fr. Und wie gesagt, die